Dir, nichts ist beeindruckender als ein Tyrannosaurus Rex. Der war ein echtes Monster. Bis zu 12,4 Meter lang. Das ist fast so lang wie ein Schulbus. Grrr. Oh, pff, das mag sein. Aber mein Bagger ist eine echte Kraftmaschine. Der ist zwar nur 7,5 Meter lang, aber er kann sich drehen, graben und tonnenweise Erde bewegen. Dein Dino konnte nur laufen und brüllen. Brumm, brumm. Miau, aber dafür war mein Tyrannosaurus Rex bis zu 4 Meter hoch an der Hüfte. Wenn er seinen Kopf hob, konnte er locker über deinen Bagger hinwegsehen. Wusch! Ha, mein Bagger ist auch nicht klein. Der ist fast 3 Meter hoch. Und weißt du, was ihn so stark macht? Sein Gewicht. Bis zu 16,6 Tonnen. Dein Dino ist da leicht wie eine Feder. Hihihi! Leichtgewicht? Mein Tyrannosaurus Rex wog bis zu 11 Tonnen. Das sind mehr als zwei Elefanten zusammen. Und weißt du, was ihn noch cooler macht? Er konnte mit 19 Kilometern pro Stunde rennen. Dein Bagger? Der kriecht mit 10 Kilometern pro Stunde über die Baustelle. Trab, trab, trab. Ja, aber mein Bagger hat einen 90 Kilowatt starken Motor. Der kann Erde heben, riesige Löcher graben und sogar ganze Felsen bewegen. Dein Tyrannosaurus Rex, der konnte nur mit seinen Füßen trampeln. Keine Hydraulik, keine Knöpfe, keine Power. Ratatatata. Pah, mein Dino brauchte keine Maschinen. Er hatte 50 bis 60 riesige Zähne, die bis zu 20 Zentimeter lang waren. Und sein Biss hatte eine Kraft von 35.000 Newton. Damit hätte er deinen Bagger mit einem einzigen Haps plattgedrückt. Chomp. Hihi, aber mein Bagger braucht keinen Biss. Er hat eine Schaufel, die tonnenweise Erde heben kann. Und im Gegensatz zu deinem Tyrannosaurus Rex kann er seine Werkzeuge wechseln. Heute eine große Schaufel, morgen ein Greifarm. Was kann dein Dino noch außer fressen? Mampf, Mampf, Mampf. Miau, fressen war doch das Beste. Aber er konnte auch jagen und war das mächtigste Raubtier seiner Zeit. Dein Bagger kann nur tun, was ihm ein Mensch sagt. Mein Tyrannosaurus Rex war frei. Boah! Tja, aber mein Bagger hält ewig. Er kann repariert werden und arbeitet jahrelang. Dein Tyrannosaurus Rex, der ist, naja, seit 66 Millionen Jahren ausgestorben. Hi, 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 hi. Okay, das stimmt. Aber wenn er noch leben würde, dann hätte er deinen Bagger bestimmt mit einem einzigen Biss umgeworfen. Grrr. Haha, stell dir das mal vor. Ein Tyrannosaurus Rex auf einer Baustelle. Er versucht, mit seinen kurzen Ärmchen zu baggern und wundert sich, warum das nicht klappt. He, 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 he. Miau, das sähe echt lustig aus. Aber zugegeben, ein Bagger ist schon ziemlich cool. Ja, und ein Tyrannosaurus Rex ist auch beeindruckend. Wie wäre es, wenn wir einfach sagen, dass beide super sind? Juhu! Okay, Deal. Der Tyrannosaurus Rex ist der König der Dinos und dein Bagger ist der König der Baustelle. Ole du.